7 Landfrauen aus 7 verschiedenen Regionen der Schweiz. 7 Bäuerinnen, die gerne kochen und gerne essen. 7 Nachtessen im Wettbewerb um die beste Regionalküche. SF bei den Leuten zeigt das Leben und den Alltag dieser Frauen. Die Gastgeberin heute ist Priska Scherer aus Bütschwil in Toggenburg. Das Landfrauenessen und die Viehschau machen Priska in dieser Woche kribbelig. Das ist SF bei den Leuten Landfrauenküche. Es ist kalt und nass auf dem Hof da, in Bütschwil, an diesem Samstagmorgen. Heute Abend kommen die 6 Landfrauen zu Priska Scherer in Toggenburg. Aber zuerst muss Priska den Milchstand putzen, wie jeden Tag. Sie hat noch keine Zeit, nervös zu werden. Das Landfrauenessen ist ja erst in ein paar Stunden. Kommt gut, ich habe ein gutes Gefühl. Und die Tochter ist schon ein bisschen am Teigen. Schmeckt schon bald gut in der Küche, bis ich komme. Ein Gemüsebouillon mit Eierstechherzli und ein Senfrahmbraten und ein Dessert soll es geben. Mit der Postkutsche fahren die Landfrauen am Nachmittag zum Apéro. Das Jahr dabei sind Silvia Krebs aus dem Kanton Bern, die Katrin Sprecher vom Bündnerland, Sandra Belser aus dem Aargau, Ramona Stulz aus dem freiburgischen Alterswil, die Barbara Gerber aus dem Emmental und links im Bild Evelyn Bettig aus dem luzernischen Kaltbach. Es schüttet aus Kübeln und es ist kalt. Aber die Hügellandschaft vom Toggenburg lässt das Hudelwetter schnell vergessen. Priska ihre neue Toggenburger Tschöpli-Tracht passt perfekt. Ganz schön. Gut. Haut mir's. Das Apéro nehmen sie heute in einer alten Mühle, der Da-Mühle, ganz in der Nähe von Priskas Hof. Die ganze Familie Scherer steht parat für das fröhliche Grüppli. Ja, ich würde gerne meine Familie vorstellen. Das ist mein Mann, der Toni. Und dann ist das die Älteste, das ist Katrin. Und dann haben wir noch einen anderen zwischendrin, der Reto. Du musst halt ein bisschen Platz machen. Und der hat eine Befähigschau auf dem Lehrbetrieb heute. Und dann der Stefan und der Jüngste ist der Paddy und der Grösste. Ja. Ja. Der Bauernschöblig, der Käse aus der Region und ein gutes Glas Wein geben wieder warm nach dieser Kutschenfahrt im Hudelwetter. Der Toni? Jetzt bist du eine Schnorziflagge, nicht eine Knorzi. Ja, du, ihr liebe Frauen, ich sollte jetzt halt ab in die Küche. Aber ihr verleidet es jetzt hier schon noch ein bisschen, oder? Ja. Mal, du, dann habt's gut. He? Tschüss, bis später. Tschüss. Langsam wird es etwa Zeit, dass der Braten ins Ofenröhrchen kommt. Eigentlich hat Priska schon vor 3 Wochen angefangen. Da hat sie den Braten zuerst einmal eingelegt. Zwei bis 3 Wochen sollte er im Kühlschrank bleiben. Und dann kommt er wunderbar raus. Und dann wird er eben schön müde, wenn ich da mit meinem Senf und mit Rahm einlege. Und da tue ich jetzt etwa einen halben Zentimeter bis einen Zentimeter Senf drumherum. Und dann mache ich den natürlich in meinem Ofenröhrchen.
Dann nehme ich auch noch ein bisschen groben Senf. Jetzt legt man den schön mal hier. Und wichtig ist auch, wenn dann der eingelegt ist, dass man den etwa in der Woche einmal trüllen und nachher wieder schaut, dass er schön wieder dick ist mit Rahm. Es sollte nie rausgucken, das Fleisch. Das ist ein altes Rezept. Das habe ich einmal von einer Frau, als ich in der Schule war, bekommen. Und das Fleisch, das ist von unserer Sau, das ist eigenes Fleisch. Die letzte Woche haben wir die gemetzelt. Und das ist eben ein Schulter- und ein Halsbraten. Jetzt lassen wir das schön ruhen hier rein. Priska macht sich auf den Weg zu ihrer Mutter. In der Woche vom Landfrauenznacht gibt es noch viel zu tun. Die Eltern wohnen ganz in der Nähe. Die Mutter Martha Breitenmoser ist Trachtenschneiderin. Bei ihr kann man noch Trachten mieten. Delia ist eines der vielen Grosskinder und probiert eine Toggenburger Werchtungstracht für die Viehshow, die morgen zu Bütschwil ist. Schön, du. Danke. Jetzt kannst du auf die Pfech schauen, he? Ja. Gell? Mutti, schaust du bei mir an? Die Priska bekommt für das Landfrauenapero eine neue Toggenburger Tschöpli-Tracht. Das ist die Sonntagstracht. Hineinkehren. Das ist gut so. Auf da gebe ich viel, dass die Tücher schön gestärkt sind. Mich nervt es einmal, wenn man sie so sieht am Fernsehen, wenn sie also wie Kuderlümpen anhängen. Sie hat früher schon eine Tracht gehabt, hat Freude daran. Leider hat sie nicht mehr rein und darum hat sie jetzt neue bekommen. Ich bin ihr noch ein bisschen entwachsen. Und jetzt dank Mutti wäre ich jetzt wieder ein bisschen eingedeckt. Und ja, wenn einmal ein bisschen fest ist oder die Bäuerinnen wieder, vielleicht ein bisschen mehr wieder. Aber Molly schon, ich fühle mich auch wohl. Wirklich. Bestens, hä? Gut, kannst du weitermachen. Ich muss sie dann bald haben. Ja, ja, ich weiss es. «30 Kühe stehen bei Scherers auf der Weide. Die Familie lebt von der Milchwirtschaft. Gang, mir geht's. Ja. Eine von diesen Kühen ist eine ganz spezielle. Das ist meine hier. Die mit der schönsten Frisur. Das ist eine Art die schönste Kuh für mich. Muss ich auch Freude an mir. Ja. Die Priska ist früher auswärts arbeiten und hat ihr eigenes Geld verdient. Mit dem selber verdienten Geld hat sie sich dann eine eigene Kuh gekauft. Ihre Daisy. So, jetzt komm, tu nicht heftig. Halt du langsam. Nicht auf die Flucht.
schon noch schön, wenn man so ein Besitzer ist von einer Kuh. Obwohl, hat ja einen Haufen mehr, aber ist schon noch speziell. Auch wenn meine Kuh kalbert, das ist fast ein bisschen ein Festchen. Aus der Milch von diesen Kühen gibt es Appenzauer und Tilsiter-Käse. Kommt gerade meine Kuh. Meine Daisy. Das Melken ist für Priska ihre liebste Arbeit auf dem Hof. Das ist schon ein spezieller Moment, wenn ich meine Kuh melke. Und der Melkstand ist halt nicht gerade hochmodern, der Melkergrube. Aber ich finde den auch patent. Ich könnte auch gerne nie. Und wenn Sie sehen können, ist ein bisschen der Kontakt. Oder merkst du, ob etwas fehlt. Es ist ein bisschen wie familiär. Du siehst fort, so ein bisschen, oder ob sie hinken. Das ist noch patent. Der Tag ist noch nicht fertig. Schon gleich kommt die ganze Familie heim. Es ist schon kalt draussen und Priska muss zuerst einheizen. Das ist etwas Spezielles für mich, der Holzofen. Einerseits ist er für uns die Heizung im Winter. Wir können nur kochen und Stube heizen. Und dann haben wir dafür warme Stässäcke. Und ich koche gleichzeitig auch Mofferrührli. Und das gefällt mir noch. Ich habe dann den Plausch dran. Ist ein bisschen wie zu Großmutterszeiten, aber mir gefällt das. Alle haben sich für einen Abend vor der Viehshow freigenommen und treffen sich jetzt in der warmen Küche. Heisst das nicht mehr viel wert? Ist schwerst. Oh, das ist gut. Der Stefan war auf Montage und kommt spät. Es gibt Scherers Toggenburger Holzofenpizza. Also ich gehe freilich. Hallo. Wo bist du denn? Das Bär. Die hast du mir auch noch. Priskas Pizza könnten der Patrick, der Toni, der Reto und Katrin fast jeden Tag essen. Ja, kann ich auch nicht. Klein ausgesehen schon, aber ich glaube, ich hätte es nicht so gerne. Man stimmt sich ein auf einen gemeinsamen, speziellen Tag an der Viehshow. Schön. Was so toll ist, ja, ist einfach Tradition und Brauchtum. Oder ist einfach ein schöner Tag halt im Jahr. Und Freude am Viech gehört sicher auch dazu. Also, ich sehe halt schon lieber einen Traktor wie eine Kuh, aber ja, wir gehen auch gleich gerne. Eigentlich wollen ja die Jungen gehen. Und dann machen sie natürlich frei. Ja, das ist schon ein grosses Fest im Jahr. Das können auch die Viecher schon. Es ist eben schön, wenn es ein Tag, wo alle zusammen sind und noch ein bisschen lustig haben. Und ja, wenn man sich auch immer herkommt. Ja, also. Schön, wenn die Kühe wieder ganz Später bin ich mal ins Theater. Und nicht bei den Kühen. Nein.
Mittwochmorgen, noch 3 Tage bis zum Landfrauenznacht und der Tag, wo die Miss Bütschwil erkoren wird. Die Fächschau macht mich jetzt ein bisschen nervös. Und der Samstag, der ist noch weiter weg jetzt. Jetzt schauen wir mal heute, wie es geht. Und dann, ja, wird schon gut kommen. Morgen schauen wir dann das andere wieder, das Sepp-Programm schauen. Heute geht niemand vom Hof, der nicht rausgeputzt ist. Wir schmücken nicht das Fäch, sondern den Hund. Das ist ein bisschen so eine Mode. Seit sie klein ist, haben wir da einfach einmal aus Spass gemacht. Zuerst mal an die Fächschau. Die Leute wissen es oder freuen sich auch. Oder sie wären, glaube ich, auch enttäuscht, wenn wir das nicht machen würden. 3 Kilometer ist es bis zum Dorf runter. Das Zusammensein und das Zusammenfesten ist das Wichtigste an diesem Tag. Die Wahl der schönsten Kuh, der Miss Bütschwil, ist für die Familie Scherer fast Nebensache. Nur Theater, nur Theater, ja, nur Theater. Der Andrang ist gross am Fest und es gibt viel zu tun für die Priska. Was haben die so? Wir helfen einfach auch, wir Bauernfrauen. Wir lassen uns schon einteilen, vorher schon eigentlich. Und sind immer die gleichen, die helfen. Und dann ist schön. Über den Mittag haben wir noch die Zeit. Ein gut, da kommt noch ein Stück. Und Bratwurstband. Ein gutes. Kultur. Nach der Viehschau ist die Priska schon als Erste wieder daheim. Vielleicht mag ich es noch, bis die Kühe können. Es war auch schön heute. Wirklich. Das Wetter hat auch mitgemacht. Aber ich habe wirklich am meisten Freude, wenn es wieder so vorne nur können. Und alle Kühe gesund sind und die Männer auch wieder her können. Das ist schon noch wichtig. Und was ist mit der Daisy? Daisy hat mich noch mal überrascht. Sie ist jetzt bei ihrer Kategorie bei Gott noch Zweite geworden. Kuh, wo du etwas, also wo du bringst an die Schau, kommst du noch von der Gemeinde 5 oder 6 Franken über. Und selbst sage ich mir gerade selber rein. Und ich jetzt dein Gatter her tun, dass er zuerst die Schellen abtun. Und nachher könnt ihr sie alle zum Saufen. Ist gut. Haben ihr alle? Oder kommt die Steff und Silvia noch? Au. Schön. Schau mal. Ja, jetzt kommt's gut. Die Familie Scherer ist wieder komplett. Nur noch 2 Tage bis zum Landfrauenznacht.
Höchste Zeit, wieder einmal daran zu denken. Der Braten liegt schon seit gut 2 Wochen in der Marinade aus Senf und Niedeln. Die Priska muss ihn noch einmal kehren. Das Geheimnis ist eigentlich, dass er so lange im Kühlschrank ist. Und einfach ruht im Senf hinein. Und eben, dass er nachher schön mürb ist. Und vom Geschmack her auch. Ist einfach etwas Spezielles ist jetzt da. Geht er wieder ab in den Kühlschrank. Auf den Samstag. Nach der Viehshow ist wieder der Alltag eingekehrt. Die Priska hat immer grosse Wäsche. Die 4 grossen Kinder wohnen alle noch sehr gerne daheim. Manchmal schon, ist schon ein bisschen Hotelmama. Weil bei uns wohnt Katrin noch daheim. Der Reto ist mehr oder weniger auswärts. Und der Steff und der Paddy, die wohnen dann noch da. Und natürlich die Wäsche von mir und dem Töni noch. Und sonst wird halt gekocht, wenn sie rum sind. Manchmal hat es mehr und manchmal weniger Leute am Tisch. Aber ich habe ja genug Platz für die Leute. Ein grosses Haus. Die Kinder arbeiten alle auswärts oder sind in der Ausbildung. Der Toni und Priska müssen alles selber machen. Die Zita ist auch immer dabei. Die Priska klüttelt viel an Maschinen herum und fährt fürs Leben gern mit dem Oldtimer-Traktor. Auf so einem Betrieb gibt es viel Pfähle einzuschlagen. Der Toni und Priska verbringen eine Menge Stunden zusammen und es ist nicht immer einfach, sich nicht gegenseitig ins Gärtchen zu schalpen. Also wenn man bauert, muss man einfach zusammen arbeiten. Und das ist schon noch wichtig, ja. Und dann hast du auch mehr Erfolg. Aber es gibt immer so Situationen, wo man manchmal ein bisschen Meinungsverschiedenheiten haben. Oder der eine wird es so machen und der andere rasen. Oder. Aber irgendwie geht es einmal schon. Meinungsverschiedenheiten? Ja, da gibt es. Wenn sie nicht die gleiche Meinung hat wie ich, oder besser weiss oder ich. Ja. Und so bleibt der Kille wieder im Dorf. Es ist länger gegangen draussen auf dem Feld und jetzt ist es höchste Zeit, dass es zu Mittag gibt. Ich hier noch mal ein bisschen Gas geben. Und da bin ich mit den Zügen manchmal wie ein DJ. Wohin die heiße Luft geht. Wäre schon schön, eine neue Küche. Aber man kann ja nicht alles haben. Wir haben jetzt einen neuen Stall. Und das ist auch schön. Ich sage manchmal, ich will auch eine Kuh sein.
bei der Alltagsküche schaue ich, dass ich viel Abwechslung habe. Dass ich Gemüse habe, den Salat und natürlich das Fleisch nicht vergessen. Das ist Scheras Haushalt. Nicht wegzudenken. Beim Kochen ist Priska in ihrem Element. Schnell vergisst man die Zeit und kommt ins Träumen. Ein Träumchen wäre ein bisschen besser beit. Das wäre schon. Aber bist dann halt schon angebunden. Nebst der anderen Arbeit halt. Aber da hinten wäre es ein schönes Plätzchen. Unter den Linden oder so. Mal, das sehe ich schon. Jeden Tag um 12 Uhr muss etwas Gutes auf dem Tisch stehen. Die Männer sind schon wieder zurück vom Chef. Der Reto hat heute seinen freien Tag auf dem Lehrbetrieb und hat dem Vater tüchtig geholfen. Ja. Und wieder gut raus. Ich kann ja gerade tischen. Das gibt keinen guten Lohn, wenn es zum Mittag noch nicht parat ist. Bist du schon bald noch? Kann ich eben noch nicht ohne Bülle machen. Wegen Patrick. Das ist das nicht. Und ich fange Wienerli wieder nehmen. Kannst Das sind, glaube ich, heisse, gell? Ciao. Ja, ja. Ruth ist eines der 10 Geschwister von der Priska. Der Zusammenhalt in der Familie ist gut und man hilft sich untereinander, wo man kann. Hat er noch die Laubsägemaschine? Und dann hat er heute noch etwas ganz Spezielles. Heute hat er den Wanderpreis. Du hast ja gestern mit deiner Daisy da ein bisschen gut vorne dran gestanden. Ich dachte, jetzt bringe ich dir den Wanderpreis wieder mit. Also, darf ich den dir überreichen? Danke vielmals. Ja, ist gern geschehen. Irgendwie kenne ich den Wanderpreis. Und zwar hat meine Schwester mal einen geraden Geburtstag gehabt. Und dann habe ich ihr da geschenkt. Aus dem Brockenhaus habe ich es gepostet. Und dann haben wir es noch schön eingepackt. Und sie hat gar keine Freude gehabt, hin und vorne nicht. Und hat es nicht einmal ausgepackt. Und jetzt, sie hat mir da die gleiche Nacht hat sie mir es wieder ins Auto gehalten. So dankbar war sie. Und jetzt macht die Kiste, so wie ich sie mal eingepackt habe, macht jetzt immer die Runde. Wenn einmal ihre Schwester Geburtstag hat, kommt auch der Pack wieder. Ja, und jetzt ist, glaube ich, die nächste. Wer? Die Irene hat Geburtstag. Den behalte ich auch wieder. Wieder in Estrich kommen, wie wir wieder führen dann. Morgen kommen die Landfrauen. Höchste Zeit für die letzten Vorbereitungen. Das Herz ist das Motto von Priskas Landfrauenabend. Das Herz ist... Also, weil meine Einladung natürlich auch von Herzen kommt. Und weil ich Freude habe, dass ihr zu mir kommt. Und ich würde es einfach auch, ein bisschen auch mit Herz empfangen und da ein bisschen ausdrucken auf dem Tisch und auch mit dem Messer, mit diesem Söppli. Ja. Ich denke manchmal, weniger ist mehr. Oder auch etwas im Kleinen Freude haben. Man muss nicht immer alles haben. Weil viele Leute, die alles haben, dann sind sie irgendwie viel unzufriedener und können sich auf nichts mehr freuen. Und das ist auch beim Bauern manchmal so. Denn wenn du wieder einen Batzen hast oder etwas auf der Seite hast, du arbeitest wieder auf etwas. Und das ist bei uns schon noch schön. Und da finde ich noch wichtig, dass einfach mit weniger eigentlich mehr ist. Und man nicht immer alles hat.
Also jetzt bin ich noch nicht nervös. Aber kann sein, dass es dann schon noch mal so gegen den Abend dann ein bisschen kribbelt. Und dann auf die Nacht hin noch ein bisschen. Aber schläft dann ein bisschen näher zum Toni an. Am letzten Abend vor dem Landfrauenznacht nimmt sich Priska noch etwas Zeit für sich ganz allein. Also meistens komme ich da hin, zum Danke sagen. Wenn eine gute Woche war oder einfach wenn etwas Spezielles war. Und dann der heilige Antonius tut einmal helfen, dass man wieder einen Schlüssel findet. Der Portemonnaie, dass im Kochen, dass er mir ein bisschen hilft beim Kochen. Dass es gut geht. Dass es einen schönen Abend gibt. Ja. Ja, das ist eine Oase, wo ich einfach auch Kraft hole. Ja. Daheim übt der jüngste Sohn, der Patrick, mit seinem Kollegen Stefan Schweizerörgel. In der Küche ist Kathrin die älteste der 4 Kinder an ihrer Lieblingsbeschäftigung am Backen. Selbstverständlich für die Landfrauen. Freue mich schon auf den Samstag. Ich auch in der Nacht. Auf der Rapper vor allem, wenn die Frauen können. Ja, da gibt noch glatte Sachen. Ich war fast nervöser, glaube auf die Fächerschau, wie es alles geklappt hat. Ja, jetzt müssen wir schon, das war jetzt eben das Wichtigste. Und jetzt müssen wir dann schon Vollgas geben, dass das gut rauskommt. Dass nichts schief geht, dass es keinen Gammel gibt. Ja, ich habe auch keine Angst. Die machen das schon gut. Ja, ja. Du musst einfach, rutschst die Säbel ein bisschen ab. Samstagmorgen. Heute ist es soweit. Die Landfrauen kommen auf Bütschwil. Mit dem Wetter hat es der heilige Antonius allerdings nicht so gut gemeint. Nein, jetzt ist schon ein bisschen ein grüsiger heute Morgen. Aber kann noch besser werden. Aber ich glaube, die Kälte die bleibt. Genau, mal schauen. Drinnen ist es gemütlich warm. Aber der Ofen ist nicht nur zum Heizen. Der wird einfach schön mürb, das Fleisch da drin, wenn die Marinade dran ist. Und jetzt tun wir noch spicken mit Knoblauch und Gewürzen, anbröteln und dann ab ins Ofenrührli. Ist einfach ziemlich mit der Hitze und nach dem Gefühl, also man braucht schon noch ein bisschen Routine. Aber früher haben sie ja da immer so gemacht. Da ist das fröhliche Trüppli. Hoi, Dei. Willkommen. Hoi, ihr seid im Fall eine Woche zu früh. Wie legen wir gleich etwas heute? Ja. Du, ich habe noch etwas, weißt du, so Leute gehabt, die Ferien gemacht haben auf dem Bauernhof. Und jetzt habe ich noch ein bisschen Reste. Also, schmeckt gut. Ja. Mal kommt Zünis, gell? Gut. Gut, du weißt noch etwas kommt. Ja, ja. Man kann mir sehen, aber nicht du.
Für die Gemüsebouillon mit Eierstichherzli braucht es noch manches von diesen Herzli. Die Anspannung steigt. Jetzt werde ich langsam schon nervös. Ja, muss ich jetzt gerade sagen. Ein bisschen aus dem Häuschen sind sie offenbar auch in der Stube. Aber die Stimmung ist gut. Es tut mir leid. Anstossen tun die Landfrauen auf das 3. Essen in diesem Kochwettbewerb. Du, ich würde noch gerne mein Menü vorstellen, das ich für euch gekocht habe. Es gibt Gemüsebouillon mit Eierstichherzli. Und dann gibt es ein Ofenröhrli-Braten. Und da ist Priska Senfrahmbraten. Und hier von meinem Ofen. Habe ich hier rein gemacht, von der Küche her. Und dann gibt es Mandelkugeln. Und zum Dessert gibt es einen herbstlichen Dessertteller. Und da wäre. Da könnt ihr noch genauer nachschauen. Super. Das ist meine Menükarte. Ja, gut. Dann verlohne ich euch wieder. Willst du das machen? Nein, du. Ich kannst es gerade drin. Ich habe jetzt hier gerade ein paar Würste drin. Sehen wir gerade. Ich nehme sie schon. Geht, Sebastian? Hebst du ihn doch schräg. Ja, eben. Servieren tut der Stefan. Es ist das allererste Mal, dass er das macht. Mit dem Sonntagsgeschirr jonglieren ist nicht so seine Sache. Jetzt du. Achtung, Ramona. Oh, verdammt, sie. Das kann jedem passieren. So fühlen sich die Frauen wie daheim. Ja, wir hatten ein riesiges Gaudi. Das war das Highlight. Aber es hat es einfach locker gemacht. Es war so schön. Ja. Die Landfrauen bewerten jeden Gang nach verschiedenen Kriterien mit Punkten von 1 bis 10. Die Gemüsebouillon mit Eierstich war sehr eine feine Suppe. Das Gemüse war ganz fein geschnitten. Wirklich ganz fein. Und der Eierstich in Herzliform. Das hat sehr, sehr nett ausgesehen. Und es war auch sehr eine feine Suppe. Den Eierstich habe ich nicht in dieser Form. Das war das erste Mal, dass ich es so in der Suppe gegeben habe. Die Mandelkugeln mit Kräutchen sind ein Risiko. Es könnte gut sein, dass sie auseinanderfallen. Mal, also, ich glaube, kommt gut, ja. Ich hoffe, der Herdöpfel war wirklich genug mehlig. Das ist noch ein bisschen heikel. Das ist der Hauptgang. Ich sollte den Braten schneiden. Das Gemüse will nicht zusammenhaben. Das ist jetzt eine Herausforderung. Die Priska verliert jetzt die Geduld. Sie ist wieder neben tun. Die Katrin muss übernehmen. Sonst geht es wirklich schief. Einfach einrollen, ohne Schnittlauch. Das ist schön durch. Ist gerade recht. Das ist sicher gut. So, geschwind die Soße noch abschmecken. Darf ich euch noch den Wein vorstellen für den Hauptgang? Da wäre ein Barrique. Der wäre, oder ist 10 Monate in einem Eichenfass gelagert worden und kommt vom gleichen Ort, auch vom Thurgau. Beim Wein ist der Stefan schon ein richtiger Profi. Gut? Ja. Gut. Ja.
Das Fleisch muss dann gelb im Gast sein, so vorne. Bitte. Ja, muss man noch mehr hocken, gell? Mama, gerne. Achtung. Jetzt war es reissig. Ja, jetzt ist ein bisschen zu lang gegangen, bis wir ihn schicken konnten. Das Gemüse war ein bisschen fein Abend für diesen Moment. Wenn alle ihre Bewertungen abgeben, werden die Bögen eingesammelt und unter Verschluss behalten. Die Senfsauce war fein, hat einen guten Geschmack vom Senf. Es ist ganz gut durchgekommen, der Königssenf, und hat mir persönlich ganz gut gepasst. Dass der Braten aus dem Ofenröhrchen war, also ich hätte das nicht gemerkt. Er war einfach sehr, sehr gut zubereitet. Wirklich, und das hat das Gefühl, er war sicher eingelegt in diesem Senf. In dieser Senfmarinade. Das macht das Fleisch halt einfach auch so ein bisschen murb und fein. Der Brat war sehr fein, war zart, war gut, war am Geschmack. Und die Senfsoße war sensationell. Also die hat mich richtig fein gedunkt mit dem. Der Senfgeschmack ist so wirklich richtig vorgekommen. Das war sehr fein. Nachher. Das spängt mich an. In der Küche muss man noch ein bisschen durchhaben. Ja, wir sind in Sicherheit. Das ist gemein. So. So gut. Oh, gut miteinander. Ja. Danke. Das Elf. Ja. Und dass du ruhig warst, wo ich mir fast getickt habe. Das Sorbe war sehr gut. Das Körbel war ein bisschen schwierig zu essen. Der Dessertteller ist angerichtet, war ganz schön. Bei mir ist einfach, also er ist nicht komplex. Die Ambiance war einfach, aber gemütlich. Es hat gepasst hierher, es hat zur Priska gepasst. Es war schön. Es war eine herzliche Sache heute. Es war schön. Hallo! Der Kaffee bei der Priska hat Pfiff. Hi, ich habe hier noch ein Käferli vom Haus. Jetzt kann Priska den Rest des Abends mit ihren Gästen geniessen. Nächste Woche kocht Evelyn Bettig für die Landfrauen. Sie wird die Frauen mit einem flambierten Rehrücken überraschen. Ob die Priska mit ihrem Menü den Geschmack der Landfrauen hat getroffen, kommt in der Finalsendung am 30. Dezember raus.